Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 2. Juni 2025. Ukraine greift russische Luftwaffenbasen an. Die Ukraine hat mit Drohnen mehrere russische Militärflughäfen angegriffen. Laut Geheimdienst wurden Langstreckenbomber und Frühwarnflugzeuge zerstört, die oft für Angriffe auf ukrainische Städte genutzt wurden. Bilder zeigen brennende Flugzeuge und Rauch. Die Drohnen sollen aus versteckten Häusern gestartet sein. Gleichzeitig hat Kiew neue Friedensgespräche mit Russland angekündigt. Eine ukrainische Delegation reist nach Istanbul. Präsident Selenskyj fordert eine Waffenruhe, Gefangenenaustausch und die Rückkehr entführter Kinder. Elon Musk bestreitet Drogenkonsum. Elon Musk hat Vorwürfe zurückgewiesen, dass er während des Wahlkampfs 2024 Drogen genommen hat. In einem Beitrag auf X hat er erklärt: „Ich nehme keine Drogen." Die New York Times hatte berichtet, Musk hat Ketamin, Ecstasy und andere Drogen konsumiert. Er selbst sagt, er hat nur früher einmal verschriebenes Ketamin genommen. Es hat ihm in einer schweren Zeit geholfen, aber inzwischen nimmt er es nicht mehr. Anaconda in Quickborn gefunden. In Quickborn hat ein Radfahrer am Sonntag eine große Schlange im Bach Gronau gesehen. Er hat sofort die Feuerwehr gerufen. Die Feuerwehr hat die Schlange schnell gefunden. Aber es hat 4 Stunden gedauert, bis ein Experte aus Horst gekommen ist. Er hat das Tier in ein Wildtierzentrum gebracht. Es war eine gelbe Anaconda. Diese Würgeschlangen leben eigentlich in Südamerika. Sie können bis zu 4 Meter lang werden. Die Schlange war nicht giftig, aber sie kann stark zubeißen. Wahrscheinlich hat jemand die Schlange einfach ausgesetzt. Als sie gefunden wurde, war sie schon unterkühlt. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 3. Mai 2025. Kaffee wird teurer. In Deutschland ist Kaffee im April 2025 deutlich teurer geworden. Bohnenkaffee kostete 12,2% mehr als vor einem Jahr. Lebensmittel sind im gleichen Zeitraum nur um 2,8% teurer geworden. Die allgemeine Inflation lag bei 2,1%. Ein Grund für den Preisanstieg sind die höheren Importpreise. Wegen schlechtem Wetter gab es in den Anbauländern weniger Ernte. Deshalb ist Rohkaffee deutlich teurer geworden. Für viele Menschen heißt das: Kaffee kaufen wird jetzt spürbar teurer. Ibiza begrenzt Zahl der Autos. Auf Ibiza gibt es ab Juni eine neue Regel. Pro Tag dürfen nur noch rund 20.000 Autos von Touristen auf der Insel fahren. Die Regel gilt bis Ende September. Damit will die Insel die Umwelt schützen und das Leben der Einwohner verbessern.
Viele der Autos auf Ibiza sind Mietwagen. Aber auch Wohnwagen und private Autos von Urlaubern zählen dazu. In den letzten 20 Jahren ist die Zahl der Fahrzeuge stark gestiegen. Deshalb hat die Inselregierung jetzt entschieden, weniger Verkehr für mehr Nachhaltigkeit. Lady Gaga bricht Zuschauerrekord. In Brasilien hat Lady Gaga vor mehr als 2,5 Millionen Menschen gesungen. Ihr Konzert war kostenlos und hat am Strand von Copacabana in Rio de Janeiro stattgefunden. Es war Lady Gagas erster Auftritt in Brasilien seit 13 Jahren und das größte Konzert in ihrer Karriere. Jetzt steht sie sogar im Guinness-Buch der Rekorde. Sie hat damit den alten Rekord von Madonna gebrochen. Madonna hatte im Jahr 2024 an derselben Stelle vor 1,6 Millionen Menschen gespielt. Mit dem Konzert wollte die Stadt Rio auch den Tourismus und die Wirtschaft stärken. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 4. Juni 2025. Größte Evakuierung in Köln seit dem Zweiten Weltkrieg. In Köln wurden 3 große Weltkriegsbomben gefunden. Sie lagen im Stadtteil Deutz, mitten in der Innenstadt. Deshalb mussten mehr als 20.000 Menschen ihre Wohnungen verlassen. Seit heute Morgen um 8 Uhr hat die Stadt Straßen gesperrt. Viele Polizisten haben kontrolliert, ob wirklich alle Menschen das Gebiet verlassen haben. Erst danach dürfen die Spezialisten mit der Entschärfung beginnen. Die Bomben sind alt, aber sehr gefährlich. 2 davon wiegen 20 Zentner. Eine wiegt 10 Zentner. Sie stammen aus dem Zweiten Weltkrieg. In der Sperrzone liegen auch ein Krankenhaus, 2 Altenheime und der Bahnhof Köln-Messe-Deutz. Auch die Hohenzollernbrücke ist betroffen. Sie ist die wichtigste Eisenbahnbrücke in Deutschland. Die Bahn hat mit vielen Verspätungen und Zugausfällen gerechnet. Zahl der Reichen noch nie so hoch wie heute. Noch nie gab es so viele reiche Menschen wie im Jahr 2024. Laut dem World Wealth Report von Capgemini besitzen nun über 23 Millionen Menschen weltweit ein Vermögen von mindestens 1 Million US-Dollar. Ohne Häuser oder Autos. Vor allem gibt es jetzt mehr Menschen, die über 30 Millionen Dollar besitzen. Zusammen besitzen diese reichen Menschen fast 90,5 Billionen Dollar. In den USA gibt es nun über 500.000 neue Millionäre. In Europa dagegen ist die Zahl der Reichen leicht gesunken. Christina verliert ihren Mann und erwartet ein Baby. Christina Fuchs aus Ingelheim hat ihren Mann Manuel bei einem Unfall in Mainz verloren. Es war der 11. November 2024. Manuel hat auf dem Schillerplatz gefeiert. Später hat er Christina Fotos geschickt. In der Nacht ist die Polizei gekommen. Manuel ist gestorben.
Er war mit dem Fahrrad unterwegs. Es war dunkel und rutschig. Er ist gestürzt und hat sich schwer am Kopf verletzt. Am nächsten Tag erfährt Christina beim Arzt, dass sie schwanger ist. Sie fühlt gleichzeitig Trauer, Freude, Angst und Schmerz. Das Baby soll im Juli kommen. Freunde und Familie helfen ihr. Eine Freundin und ihr Bruder haben eine Spendenaktion für Mutter und Kind gestartet auf der Webseite gofundme.com. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 5. Juni 2025. Influencerin in Pakistan erschossen. In Pakistan ist eine junge Influencerin an ihrem 18. Geburtstag getötet worden. Sana Yousaf war in den sozialen Medien sehr bekannt. Sie hatte über 1 Million Follower. Am Montagabend wurde sie in der Hauptstadt Islamabad erschossen, direkt vor den Augen ihrer Mutter. Der Täter war ihr Cousin. Er war 22 Jahre alt und hieß Umar Hayat. Er soll Sana zweimal in die Brust geschossen haben. Am Dienstag wurde er festgenommen. Er hat die Tat gestanden. Sana war eine Stimme für Frauenrechte in Pakistan. In ihren Videos hat sie über Bildung, Gleichberechtigung und die Rolle der Frau gesprochen. Viele Menschen sind traurig über ihren Tod. Frau soll Auftragsmörder für Ehemann bezahlt haben. In Bayern steht eine Frau vor Gericht. Sie soll versucht haben, ihren Ehemann töten zu lassen. Die Frau heißt Patricia S. und ist 58 Jahre alt. Vor ein paar Jahren hat sie 1,2 Millionen Euro im Lotto gewonnen. Aber das ganze Geld war schnell weg. Laut Anklage wollte sie das Geld ihres Mannes bekommen. Deshalb soll sie einen Killer aus Bulgarien bezahlt haben. Der Mann von Patricia wurde im Garten mit einer Axt angegriffen. Aber er hat überlebt. Ein Nachbar hat geholfen. Auch die Tochter von Patricia und ihr Freund sollen beim Plan geholfen haben. Alle drei stehen jetzt vor Gericht. Flugzeug gerät in Unwetter. 9 Verletzte. Ein Flugzeug mit 185 Menschen an Bord ist am Mittwochabend in schwere Turbulenzen geraten. Die Maschine war auf dem Weg von Berlin nach Mailand. Über Bayern ist das Flugzeug in ein starkes Gewitter gekommen. Der Pilot konnte nicht in München landen. Er flog zum Flughafen Memmingen. Dort hat er eine Sicherheitslandung gemacht. 9 Menschen wurden verletzt. 3 sind ins Krankenhaus gekommen. Darunter auch ein 2-jähriges Kind mit Prellungen. Eine Frau hatte eine Kopfverletzung, eine andere Rückenschmerzen. Alle Passagiere und die Crew wurden von Rettungskräften untersucht. Die Aufsichtsbehörde hat keinen Weiterflug erlaubt. Die Fluggesellschaft hat Busse geschickt, um die Passagiere nach Mailand zu bringen. Das waren die Nachrichten für heute.
Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 6. Juni 2025. Streit zwischen Musk und Trump. Rückzieher nach Drohungen. Zwischen Elon Musk und Donald Trump gibt es jetzt großen Streit. Der US-Präsident will Subventionen für Musks Firmen streichen. Musk hat deshalb zuerst gedroht, sein Raumfahrtunternehmen SpaceX zu stoppen. Doch einige Stunden später hat er diese Drohung zurückgenommen. Hintergrund des Streits ist ein neues Steuergesetz, das Trump plant. Musk hat dieses Gesetz scharf kritisiert. Er hat auf seiner Plattform X geschrieben, dass Trump bald kein Präsident mehr ist, aber dass er noch viele Jahre Macht und Einfluss haben wird. Trump hat wütend reagiert. Er hat Musk verrückt genannt und gesagt, dass die USA viel Geld sparen können, wenn sie SpaceX-Verträge kündigen. Daraufhin hat die Tesla-Aktie stark an Wert verloren. Musks Vermögen soll um 34 Milliarden Dollar gesunken sein. Auch persönlich griff Musk Trump an. Er hat behauptet, dass Trumps Name in geheimen Unterlagen über den Sexualverbrecher Jeffrey Epstein steht. Trump bestreitet das. Trotz allem hat Musk später geschrieben, dass SpaceX die Raumkapsel Dragon doch nicht außer Betrieb nimmt. Sie ist für die NASA sehr wichtig, um Astronauten zur Raumstation zu bringen. Trump stoppt Einreise aus 12 Ländern. US-Präsident Donald Trump hat ein neues Einreiseverbot beschlossen. Menschen aus 12 Ländern dürfen ab dem 9. Juni nicht mehr in die USA einreisen. Betroffen sind zum Beispiel Afghanistan, Iran, Libyen und Somalia. Für Besucher aus 7 weiteren Ländern wie Kuba, Togo und Venezuela gelten ab jetzt strengere Regeln. Trump sagt, der Grund ist ein Terroranschlag in Colorado. Dort wurden bei einem Angriff auf jüdische Demonstranten 12 Menschen verletzt. Trump warnt vor Gefahren durch Ausländer, die nicht gut geprüft wurden. Russland greift Kiew mit Drohnen und Raketen an. In der Nacht hat Russland die Ukraine stark angegriffen. Viele Drohnen und Raketen haben die Hauptstadt Kiew und andere Städte im Westen des Landes getroffen. Laut dem Bürgermeister von Kiew, Vitali Klitschko, sind mindestens 4 Menschen gestorben. 20 weitere Menschen wurden verletzt. In der ganzen Ukraine haben die Sirenen Alarm ausgelöst. In Kiew haben mehrere Wohnhäuser gebrannt. Auch andere Gebäude wurden beschädigt. In einigen Teilen der Stadt sind Trümmer vom Himmel gefallen. Die Militärverwaltung sagte, dass es im Osten von Kiew Stromausfälle geben kann. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 7. Juni 2025. Claires Hoffnung. Ihr Sohn soll in der Zukunft weiterleben. Die australische Schauspielerin Claire McCann hat ihren 13-jährigen Sohn verloren.
Sie hofft nun, dass er in der Zukunft wieder zum Leben erweckt werden kann, weil sie seinen Körper kryokonservieren lassen möchte. Dabei wird der Körper bei -196 Grad eingefroren, sodass er vielleicht später wiederbelebt werden kann. Ob das möglich ist, weiß niemand, denn bisher ist es noch nie gelungen. Trotzdem glaubt Claire daran und bittet um Spenden, weil sie das Geld nicht allein aufbringen kann. Sie sagt, dass sie nur 7 Tage Zeit hat, um die Chance auf eine Wiederbelebung zu erhalten. Greta Thunberg rettet 4 Migranten im Mittelmeer. Greta Thunberg und andere Aktivisten sind mit einem Schiff auf dem Weg in den Gazastreifen. Unterwegs haben sie 4 Migranten aus dem Mittelmeer gerettet. Die Menschen waren aus Angst vor der libyschen Küstenwache ins Wasser gesprungen. Das Schiff Madeleine hat in Sizilien gestartet und bringt Hilfsgüter nach Gaza. Die Aktivisten wollen auf die humanitäre Krise dort aufmerksam machen. Gefährlicher Trend auf TikTok. #SkinnyTok. Unter dem Hashtag SkinnyTok verbreiten Nutzer auf TikTok gefährliche Abnehmtipps und idealisieren sehr dünne Körper. Das kann Essstörungen fördern. TikTok zeigt inzwischen Hinweise auf Hilfsangebote an. Experten kritisieren aber, dass die Plattform nicht genug tut. Die EU prüft nun, ob TikTok genug für den Jugendschutz macht. Es drohen hohe Strafen. Trotz hoher Preise. Deutsche machen weiter Urlaub. Reisen ist für viele Deutsche ein wichtiger Teil des Lebens. Auch wenn Flüge und Hotels teurer geworden sind, verzichten nur wenige auf ihren Urlaub. Ganz im Gegenteil. Die Umsätze der Reisebranche steigen weiter. Früher ist man vielleicht einmal im Jahr gereist. Heute sind mehrere Reisen normal, trotz höherer Kosten. Viele Menschen wollen sich Erholung leisten, egal wie die Preise sich entwickeln. Das zeigt auch, wie wichtig Reisen im Alltag geworden ist. Politische Unsicherheiten oder Krisen scheinen daran wenig zu ändern. Der Wunsch nach Urlaub bleibt stark. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 9. Juni 2025. Viele Russen sehen Deutschland als Feind. Seit dem Beginn des Krieges in der Ukraine erklärt Russland immer mehr Länder als unfreundlich. Jetzt zeigt eine neue Umfrage aus Moskau: Die meisten Menschen in Russland sehen Deutschland als das feindlichste Land. 55% nennen Deutschland an erster Stelle. Danach kommen Großbritannien mit 49% und die Ukraine mit 43%. Überraschend: Nur noch 40% der Befragten sehen die USA als feindlich, obwohl sie früher auf Platz 1 standen. Laut Umfrage glauben viele Russen, dass sich das Verhältnis zu den USA verbessert hat. Trotz des Krieges gegen die Ukraine seit 2022
halten viele Russen nicht die Ukraine, sondern Deutschland für das feindlichste Land. Neue Nutella-Sorte mit Erdnuss. Nutella gibt es seit 1964. Jetzt bringt Ferrero zum ersten Mal eine neue Sorte auf den Markt: Nutella mit Erdnuss. Diese neue Creme soll ab dem Frühjahr 2026 in den USA und Kanada verkauft werden. In Europa ist sie noch nicht erhältlich, aber Ferrero denkt darüber nach. Viele Nutzer im Internet haben die neue Sorte schon probiert. Manche sagen, sie schmeckt sehr salzig und ganz anders als das klassische Nutella. Israel stoppt Greta Thunberg auf dem Weg nach Gaza. Greta Thunberg war mit einem Segelboot namens Madeleine unterwegs nach Gaza. Zusammen mit 11 weiteren Aktivisten wollte sie auf die Not der Menschen aufmerksam machen und gegen die Seeblockade protestieren. Doch kurz vor Gaza wurde das Schiff von der israelischen Armee gestoppt. Alle 12 Personen an Bord, darunter auch Thunberg, wurden zur israelischen Küste gebracht. Das Außenministerium hat erklärt, dass alle wohlauf sind. Israel hat gesagt, das Schiff ist eine politische Aktion gewesen. Die kleine Menge an Hilfsgütern wird nun über offizielle Wege nach Gaza geschickt. Khaby Lame muss die USA verlassen. Der berühmteste TikToker der Welt, Khaby Lame, ist aus den USA ausgereist. Er wurde in Las Vegas festgenommen, weil er sein Visum überzogen hat. Lame ist mit einem Visum am 30. April in die USA eingereist, aber länger geblieben als erlaubt war. Die US-Behörde ICE hat die Festnahme bestätigt. Am selben Tag verließ er das Land freiwillig. Khaby wurde durch lustige, wortlose Videos auf TikTok bekannt. Seit 2020 hat er damit Millionen verdient. Laut Forbes hat er über 16 Millionen Dollar durch Werbung bekommen. Auch als Schauspieler hat er inzwischen Erfolge gefeiert. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 10. Juni 2025. Neue Angriffe auf Kiew und Odessa. Russland hat in der Nacht erneut Kiew und Odessa angegriffen. In Odessa sind laut Behörden 2 Menschen gestorben. Mindestens 9 wurden verletzt. In Kiew gab es 4 Verletzte. Präsident Selenskyj hat von einem der größten Angriffe auf die Hauptstadt gesprochen. Laut ihm hat Russland über 300 Drohnen und mehrere Raketen eingesetzt. Auch eine Klinik wurde beschädigt. Selenskyj hat klare internationale Reaktionen gefordert. Sein Büroleiter hat gesagt, Russland versteht nur Druck, nicht Worte. Die Ukraine bleibt standhaft. Spanien profitiert von Migration.
Spanien hat im Moment großen wirtschaftlichen Erfolg. Ein Grund dafür ist die Zuwanderung, sagt die Zeitschrift The Economist. Im letzten Jahr ist die Bevölkerung um fast 500.000 Menschen gestiegen, vor allem wegen der Migration aus Südamerika. Viele dieser Menschen arbeiten in der Landwirtschaft oder im Tourismus. Doch viele haben keine Papiere und werden deshalb oft ausgebeutet. Sie bekommen wenig Lohn und haben keine Rechte. Trotzdem profitiert Spanien wirtschaftlich davon, auch weil die Regierung diese Situation duldet. Nina Dück hat nun 100 Urenkel. Die 86-jährige Nina Dück hat in Gera ihren 100. Urenkel Levin in den Armen gehalten. Levin wiegt 3.770 Gramm und ist das 7. Kind von Evelina Penner, Ninas Enkelin. Nina Dück selbst hat 8 Kinder und 53 Enkel. Erst vor wenigen Wochen ist sie aus Kasachstan nach Thüringen gezogen, weil sie im Alter Hilfe braucht. Nun lebt sie mit mehreren Generationen unter einem Dach in Ronneburg. Die Familie stammt ursprünglich aus Preußen, ist über die Ukraine und Sibirien nach Kasachstan gewandert. Jetzt ist Nina nach Deutschland zurückgekehrt. Kaffee kann gesundes Altern fördern, besonders bei Frauen. Eine große Studie der Harvard-Universität mit über 47.000 Frauen zeigt, schon eine Tasse koffeinhaltiger Kaffee am Tag kann helfen, gesünder zu altern. Der beste Effekt wurde bei 1 bis 2,5 Tassen täglich gemessen. Regelmäßiger Kaffeekonsum senkt bei Frauen das Risiko für Krankheiten wie Krebs, Demenz oder Diabetes. Sie sind körperlich und geistig länger fit geblieben. Der positive Effekt war nur bei koffeinhaltigem Kaffee sichtbar, nicht bei Tee oder Softdrinks. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 11. Juni 2025. Greta Thunberg verlässt Israel. Die schwedische Klimaaktivistin Greta Thunberg hat Israel verlassen. Sie wurde zuvor von den Behörden ausgewiesen. Auf einem Foto sieht man sie im Flugzeug nach Schweden. Sie macht einen Zwischenstopp in Frankreich. Greta war auf einem Schiff unterwegs, das Solidarität mit Gaza zeigen wollte. Das Schiff wurde von Israel gestoppt. Andere Personen vom Schiff sind noch in Haft. Sie haben sich geweigert, die Ausweisungsdokumente zu unterschreiben. Eine von ihnen ist Rima Hassan. Sie ist Abgeordnete im EU-Parlament und kommt aus Frankreich. Amoklauf in Graz. 10 Tote an Schule. In Graz in Österreich hat ein junger Mann in einer Schule 9 Menschen getötet und sich danach selbst erschossen. Mindestens 12 Personen wurden dabei verletzt. Die Tat geschah am Dienstagvormittag in einem Gymnasium im Zentrum der Stadt.
Viele Schüler und Lehrer waren im Gebäude. Der Täter war 21 Jahre alt. Er hatte früher dieselbe Schule besucht, aber keinen Abschluss gemacht. Warum er diesen Amoklauf gemacht hat, ist noch unklar. Die Polizei kam schnell mit Spezialeinheiten. Das Schulgebäude wurde evakuiert. Alle Schüler und Lehrer wurden in Sicherheit gebracht. Die Stadt Graz steht unter Schock. Viele Menschen wollten helfen. Hunderte Personen haben auf einen Aufruf des Roten Kreuzes Blut gespendet. Hohe Mieten und Wohnungslosigkeit bleiben große Probleme. In Hamburg bleibt die Mietpreisbremse vorerst bestehen. Eigentlich sollte sie am 30. Juni auslaufen. Doch der Hamburger Senat hat angekündigt, sie bis mindestens Ende des Jahres zu verlängern. Stadtentwicklungssenatorin Karin Pein nennt die Regelung ein wichtiges Mittel gegen hohe Mieten. Der Bundestag muss jedoch noch über das neue Gesetz entscheiden. Doch nicht nur hohe Mieten sind in Hamburg ein Problem. Viele Menschen haben gar keine Wohnung. Laut dem Straßenmagazin Hinz und Kunst sind in diesem Jahr bereits mindestens 11 obdachlose Menschen in Hamburg gestorben. Einer von ihnen war Benjamin. Er wurde am 26. Mai tot an der Alster gefunden. Die Ursache ist noch unklar, aber es gibt keine Hinweise auf ein Verbrechen. Insgesamt zeigt sich, obdachlose Menschen sind in Hamburg besonders gefährdet. Die linken Politikerin Olga Fritsche fordert mehr Hilfe, zum Beispiel ein Notprogramm mit Einzelzimmern. In Hamburg leben laut aktuellem Bericht rund 3.700 Menschen ohne Unterkunft. Die meisten davon sind Männer. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 12. Juni 2025. Flugzeugabsturz in Indien. Über 240 Menschen an Bord. In Indien ist ein Flugzeug der Fluggesellschaft Air India abgestürzt. Es war auf dem Weg nach London. An Bord waren mehr als 240 Menschen. Der Unfall ist kurz nach dem Start in der Stadt Ahmedabad im Westen des Landes passiert. Das Flugzeug ist in ein Wohngebiet gestürzt. Im Fernsehen waren brennende Trümmer und schwarzer Rauch zu sehen. Menschen wurden mit Krankenwägen weggebracht. Jeder Vierte will Deutschland verlassen. Etwa 26% der Zugewanderten denken darüber nach, Deutschland wieder zu verlassen. Etwa 300.000 Personen haben schon feste Pläne. Die Gründe sind oft politische Unzufriedenheit, hohe Steuern, Bürokratie oder persönliche Probleme. Besonders gut ausgebildete und integrierte Menschen wollen oft weg. Viele möchten zurück in ihr Heimatland, zum Beispiel nach Polen, Rumänien oder in die Türkei. Andere wollen in Länder wie die Schweiz oder die USA. Über die Hälfte will aber in Deutschland bleiben.
Größte Razzia gegen illegale Hundezucht in der Slowakei. In der Slowakei hat die Polizei bei einer großen Razzia 853 Hunde gerettet. Die Tiere waren krank, dünn und haben in kleinen, schmutzigen Käfigen gelebt. Viele von ihnen sollten nach Deutschland, Italien oder Belgien verkauft werden, für bis zu 1.000 € pro Hund. Die Polizei hat allein in einem Haus über 300 Hunde gefunden. Die Züchter hatten keine Erlaubnis. Jetzt kommen die Tiere in Tierheime. Es war die größte Aktion gegen illegale Hundezucht in der Slowakei. Südkorea stoppt Lautsprecherpropaganda gegen den Norden. In Südkorea gibt es einen neuen Präsidenten, Lee Jae-myung. Eine Woche nach seinem Amtsantritt hat er die Lautsprecherpropaganda an der Grenze zu Nordkorea gestoppt. Damit zeigt er eine neue Politik. Sein Vorgänger wurde im Dezember abgesetzt. Das Land hatte eine politische Krise. Lee will jetzt für mehr Ruhe sorgen und die Beziehung zu Nordkorea verbessern. Nord- und Südkorea sind offiziell noch im Kriegszustand. Die USA haben viele Soldaten in Südkorea stationiert, zum Schutz des Landes. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 13. Juni 2025. Flugzeugabsturz in Indien. Mehrere Überlebende und über 200 Tote. Am Donnerstag war eine Air India-Maschine in der Stadt Ahmedabad abgestürzt. Nun gibt es neue Informationen. Laut Polizei hat mindestens eine Person den Absturz überlebt. Sie hat auf Platz 11a gesessen und wird im Krankenhaus behandelt. Airline-Chef Campbell Wilson hat sogar von mehreren Überlebenden gesprochen. Bisher wurden 204 Tote geborgen. Das Flugzeug ist direkt nach dem Start auf ein Wohnheim für Ärzte gestürzt. Neben den Passagieren sind auch Menschen am Boden ums Leben gekommen. Mindestens 25 weitere Personen wurden außerhalb der Maschine verletzt. Die Ursache wird noch untersucht. Kind gibt nach Schockanruf über 100.000 € an Betrüger. In Germering bei München haben Betrüger ein Kind mit einem Schockanruf getäuscht. Ein angeblicher Polizist hat behauptet, der Vater des Kindes hat einen schweren Unfall verursacht und eine hohe Kaution gebraucht. Aus Angst hat das Kind Schmuck und Bargeld im Wert von über 100.000 € an einen Unbekannten übergeben. Der Täter war laut Polizei etwa 30 bis 40 Jahre alt und mit osteuropäischem Akzent gesprochen. Die Polizei sucht nach Zeugen. Israel greift Iran an. Lage spitzt sich zu. In der Nacht hat Israel Anlagen im Iran angegriffen, um das Atomprogramm und militärische Ziele zu stoppen. Laut Armee
war es ein vorsorglicher Angriff. Dabei sind wichtige Militärpersonen ums Leben gekommen. Der Iran droht nun mit Vergeltung. Am Montag hat Israel gemeldet, dass 100 Drohnen aus dem Iran unterwegs nach Jerusalem sind. Die Situation ist sehr angespannt. Ukraine meldet hohe Verluste bei russischer Armee. Seit Beginn des Krieges im Februar 2022 sollen über 1 Million russische Soldaten getötet oder verletzt worden sein. Das hat die ukrainische Armee mitgeteilt. Allein am letzten Tag sind 1140 dazugekommen. Auch viele russische Panzer und Fahrzeuge wurden zerstört. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 14. Juni 2025. Delfine aus verlassenem Freizeitpark gerettet. In einem verlassenen Freizeitpark in Florida haben Tierschützer mehrere Delfine entdeckt. Die Tiere sind in schmutzigem Wasser geschwommen, das Filtersystem war monatelang ausgefallen. Einige Delfine sind gestorben, andere wurden schwer krank. 4 Delfine konnten nun gerettet werden und leben jetzt im Clearwater Marine Aquarium. Doch sie sind nicht mehr gesund genug für ein Leben in Freiheit. Der Park hat zur Dolphin Company gehört, die im Frühjahr 2025 Insolvenz angemeldet hat. Die Behörden haben erst nach Druck durch Drohnenaufnahmen und Tierschutzorganisationen reagiert. Kassel, die glücklichste Stadt Deutschlands. Laut dem neuen Glücksatlas leben die zufriedensten Menschen in Kassel. 56% der Einwohner dort fühlen sich sehr zufrieden. Auf Platz 2 und 3 folgen Krefeld und Düsseldorf. Am unzufriedensten sind die Menschen in Karlsruhe, Wiesbaden, Rostock und Berlin. Große Städte wie Köln, München oder Frankfurt schneiden schlechter ab. Oft wegen Lärm, Staus, hohen Mieten und weniger Gemeinschaftsgefühl. Für die Studie wurden über 23.000 Menschen befragt. Insgesamt zeigen die Ergebnisse: Kleine Städte machen oft glücklicher als große. Neue Angriffe zwischen Israel und Iran. Israel und Iran greifen sich weiter gegenseitig an. In der Nacht hat Israel Ziele im Iran angegriffen, darunter Atomanlagen und Militärstützpunkte. Dabei sind laut Iran viele Menschen gestorben, auch Zivilisten. Der Iran hat mit Raketen und Drohnen reagiert. In Israel wurden mehrere Menschen verletzt oder getötet. Laut Regierung handelt es sich um Selbstverteidigung, weil der Iran eine Atombombe bauen will. Fahrgastrekord bei der Hochbahn. 2024 haben 551 Millionen Menschen die Hamburger Hochbahn genutzt. So viele wie noch nie. Besonders das neue Schülerticket hat für mehr Fahrgäste und höhere Einnahmen gesorgt.
Die Stadt hat weniger Ausgleichsgeld gezahlt. Für 2025 plant die Hochbahn Investitionen von 1,3 Milliarden Euro. Vor allem in neue U-Bahnen, E-Busse und den Ausbau der Linien U4 und U5. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 16. Juni 2025. Tragödie in Karlsruhe. Wohnmobil brennt. Ein Toter. In Karlsruhe-Rindheim hat am Samstag ein Wohnmobil während der Fahrt Feuer gefangen. Die 47-jährige Fahrerin konnte sich schwer verletzt retten. Eine weitere Person ist im Fahrzeug gestorben. 2 von 4 Hunden haben überlebt. Wegen der Explosionsgefahr durch Gasflaschen wurde der Bereich großräumig gesperrt. Die Brandursache ist noch unklar. Mallorca. Proteste gegen Massentourismus. In Palma de Mallorca haben etwa 8000 Menschen gegen den Massentourismus protestiert. Sie fordern weniger Touristen, einen Stopp für Kreuzfahrten und keine Ferienwohnungen mehr. Auch in Barcelona, Lissabon und anderen südeuropäischen Städten gab es ähnliche Proteste. Viele Familien und ältere Menschen haben teilgenommen. Der Slogan war: Wer Mallorca liebt, zerstört es nicht. Selenskyj fordert mehr Sanktionen gegen Russland. Der ukrainische Präsident Selenskyj will mehr Sanktionen gegen Russland. Er sagt, Putin muss finanziell geschwächt werden, damit er keinen Krieg mehr führen kann. Besonders wichtig sind Sanktionen gegen Banken, Schiffe und den Energiesektor. Auch soll der Ölpreis weiter begrenzt werden. So kann Russland weniger Waffen bauen und Europa bleibt sicherer. Gewaltschutz für Frauen. Fußfessel für Täter geplant. Frauen sollen besser vor Gewalt geschützt werden. Die Innenminister aus ganz Deutschland wollen elektronische Fußfesseln für Täter einsetzen. Männer, die ihre Ex-Partnerin bedrohen oder schlagen, können so eine Fußfessel bekommen. Das entscheidet ein Gericht. So kann die Polizei überwachen, ob sich der Täter dem Opfer nähert. Kommt er zu nahe, gibt es Alarm. Die Polizei wird informiert und das Opfer gewarnt. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 17. Juni 2025. Trump verlässt G7-Gipfel wegen Nahostkrise. Präsident Donald Trump hat den G7-Gipfel in Kanada plötzlich verlassen. Grund ist die angespannte Lage im Nahen Osten. Seine Sprecherin sagte, Trump muss sich um wichtige Dinge kümmern. Er geht aber nicht wegen einer Waffenruhe. Es geht um etwas Größeres, hat Trump online geschrieben. Die G7-Staaten haben gemeinsam erklärt, dass der Iran für Terror und Instabilität verantwortlich ist.
Sie haben Israels Recht auf Selbstverteidigung betont. Zwei Feuer in Berlin. Transporter brennen. In der Nacht musste die Feuerwehr zweimal ausrücken. In Berlin-Lichtenberg haben mehrere Telekom-Fahrzeuge auf einem Parkplatz gebrannt. Nur 15 Minuten später ist der nächste Alarm gekommen. In Berlin-Britz sind mehrere Amazon-Transporter in Flammen gestanden. Die Feuerwehr konnte beide Brände löschen. Die Polizei untersucht jetzt, ob es Brandstiftung war. Türkischer Präsident Erdogan will zwischen dem Iran und Israel vermitteln. Der türkische Präsident Erdogan will im Konflikt zwischen Israel und dem Iran vermitteln. Er sagte, die Türkei ist bereit, eine vermittelnde Rolle zu übernehmen und zu Atomgesprächen zurückzukehren. In Gesprächen mit dem iranischen und dem russischen Präsidenten hat Erdogan ein sofortiges Ende der Gewalt gefordert. Er hat Israels Regierung scharf kritisiert und vor einer Gefahr für die ganze Region gewarnt. Trump-Familie bringt eigenes Handy auf den Markt. Donald Trumps Söhne haben in New York ein neues Smartphone vorgestellt. Es heißt The 47 Phone und kostet $499. Dazu gibt es einen Tarif für $47,45 im Monat. Der Name erinnert an Trumps Ziel, der 47. Präsident der USA zu werden. Das Handy ist goldfarben, genau wie vieles in Trumps Haus oder Flugzeug. Die Familie will damit in den Mobilfunkmarkt einsteigen. Kritiker sagen, Politik und Geschäft werden bei Trump zu sehr vermischt. Auch Trumps soziale Plattform Truth Social hat viele Verluste gemacht. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 26. Juni 2025. Strengere Regeln für Hähneköppen im Bergischen Land. Das traditionelle Hähneköppen bleibt erlaubt, bekommt aber strengere Auflagen. Zwei Vereine und die Stadt Solingen haben sich vor Gericht geeinigt. Künftig dürfen nur tote Hähne genutzt werden, die nicht extra für das Fest getötet wurden. Der Hahn muss aus tierschutzrechtlichen Gründen geschlachtet worden sein, zum Beispiel wegen Krankheit. Das Land Nordrhein-Westfalen hatte erklärt, dass das Töten von Tieren für solche Bräuche nicht erlaubt ist. Sturm in Berlin. Rollstuhlfahrer strandet am Bahnhof. Am Montag musste ein Rollstuhlfahrer in Berlin 6 Stunden auf Hilfe warten. Wegen eines Sturms wurde der S-Bahn-Verkehr gestoppt. Edwin Greve hat am Bahnhof Yorkstraße festgesessen. Dort gibt es keinen Aufzug. Niemand konnte ihm helfen. Erst nach 4 Stunden ist ein Zug nach Südkreuz gefahren. Auch dort war der Aufzug kaputt. Ein THW-Mitarbeiter und ein Polizist haben ihm über die Rolltreppe geholfen. Die S-Bahn bittet um Entschuldigung. Ecuador.
Drogenboss Fito nach Flucht wieder gefasst. José Adolfo Macias Villamar, genannt Fito, ist wieder in Haft. Der Drogenboss war vor über einem Jahr aus dem Gefängnis in Ecuador geflohen. Jetzt wurde er in der Küstenstadt Manta von Polizei und Armee gefasst. Präsident Noboa hat erklärt, dass Fito nun in Gewahrsam ist. Die USA haben ihn in mehreren Fällen angeklagt, unter anderem wegen Drogenschmuggels. Ihm droht lebenslange Haft. Ecuador prüft eine Auslieferung. Viele Tote bei Badeunfällen in Deutschland. Am Wochenende sind mindestens 15 Menschen beim Baden gestorben. So viele wie noch nie in diesem Jahr. In Köln ist ein 3-jähriger Junge im Rather See gestorben. Auch in Bayern und Frankfurt gab es tödliche Unfälle. Laut DLRG sterben in Deutschland seit Jahren immer mehr Menschen beim Baden, meist an Orten ohne Aufsicht. Schwimmbäder gelten als sicher. Wo sind 300 Kilogramm Uran? Nach dem US-Angriff auf iranische Atomanlagen fragen sich Experten, wo sind die 300 Kilogramm Uran, die vorher im Iran gelagert wurden? US-Präsident Donald Trump hatte erklärt, dass das iranische Atomprogramm durch die Angriffe zerstört wurde. Doch viele Fachleute sind skeptisch. Vor dem Angriff hatte der Iran etwa 300 Kilogramm hoch angereichertes Uran mit 60%. Damit könnte das Land in kurzer Zeit genug Material für mehrere Atombomben herstellen. Aber nach dem US-Angriff ist dieses Uran verschwunden. Satellitenbilder zeigen große Schäden an den Anlagen in Fordo, Natanz und Isfahan. Aber Geheimdienstberichte deuten darauf hin, dass das Uran möglicherweise vor dem Angriff an einen unbekannten Ort gebracht wurde. Die USA fordern, dass der Iran keine neuen Atomwaffen entwickelt. Gleichzeitig hoffen viele Länder auf neue Verhandlungen. Doch solange niemand weiß, wo das Uran ist, bleibt die Lage im Nahen Osten sehr gefährlich. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 27. Juni 2025. Jeff Bezos heiratet in Venedig. Stadt im Ausnahmezustand. In Venedig hat bei großer Hitze die Promi-Hochzeit des Jahres begonnen. Amazon-Gründer Jeff Bezos und die frühere TV-Moderatorin Laura Sanchez wollen am Freitag heiraten. Die Feiern mit 200 prominenten Gästen finden unter hohen Sicherheitsvorkehrungen statt. Viele Bereiche der Stadt sind gesperrt. Die Kosten der Hochzeit werden auf mindestens $10 Millionen geschätzt. Kritiker werfen der Stadt vor, sich für das Event verkauft zu haben. Trump und Netanyahu planen Gaza-Frieden. Laut einem Bericht der israelischen Zeitung Israel Hayom
könnte der Krieg im Gazastreifen bald enden. US-Präsident Donald Trump und Israels Premier Netanyahu sollen eine Waffenruhe innerhalb von 2 Wochen und eine neue Ordnung für das Gebiet vereinbart haben. Eine offizielle Bestätigung gibt es bisher nicht. Beobachter in Jerusalem vermuten, dass der Bericht bewusst veröffentlicht wurde, um die Pläne öffentlich zu testen. Hunderte Palästinenser bei Hilfsverteilung getötet. In Gaza sind laut örtlichen Gesundheitsbehörden innerhalb eines Monats Hunderte Menschen in der Nähe neuer Hilfspunkte getötet worden. Diese sogenannten Aid Hubs wurden mit Unterstützung Israels eingerichtet. Viele Länder und Organisationen kritisieren sie stark. Viele Palästinenser müssen kilometerweit durch gefährliches Gebiet laufen, um Nahrung zu bekommen. Israel wird vorgeworfen, humanitäre Hilfe als Druckmittel zu nutzen. Zeugen berichten, dass Soldaten mehrfach auf Menschenmengen geschossen haben. Israels Armee dagegen spricht von Warnschüssen. Mindestlohn steigt auf 13,90 €. Der Mindestlohn in Deutschland soll zum 1. Januar 2026 auf 13,90 € steigen. Ein Jahr später, am 1. Januar 2027, soll er dann 14,60 € betragen. Das hat die Mindestlohnkommission vorgeschlagen. Die Kommission besteht aus Vertreterinnen und Vertretern der Arbeitgeber und Gewerkschaften. Sie prüft alle 2 Jahre, ob der Mindestlohn angepasst werden soll. Die Bundesregierung muss den Vorschlag noch offiziell bestätigen. Aktuell liegt der Mindestlohn bei 12,82 €. Mehr als 6 Millionen Menschen verdienen diesen Lohn, vor allem Frauen und Beschäftigte in Ostdeutschland. Ziel der Erhöhung ist es, Armut zu verhindern und faire Löhne zu sichern. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 28. Juni 2025. Surfen am Eisbach wieder erlaubt. Nach dem tödlichen Unfall im April ist die Welle am Münchner Eisbach jetzt wieder geöffnet. Oberbürgermeister Dieter Reiter hat die Freigabe am Freitag bekannt gegeben. Die Surfer waren sofort vor Ort. Einige standen schon um 14 Uhr auf dem Brett. Die Freude ist groß. Doch gibt es neue Regeln. Surfen ist nur noch von 5:30 Uhr bis 22 Uhr erlaubt. Nur erfahrene Sportler dürfen ins Wasser und sie müssen eine Buddy-Person dabei haben. Außerdem ist jetzt eine selbstlösende Sicherungsleine Pflicht. Diese soll verhindern, dass man unter Wasser gezogen wird. Das passierte vermutlich bei dem Unfall im April, bei dem eine Frau gestorben ist. Die Surfer sehen viele Regeln positiv. Nur das Verbot fürs Nachtsurfen wird kritisiert. Trotzdem überwiegt die Freude. Auch die Interessensgemeinschaft IGSM ist zufrieden. Sicherheit ist wichtig,
sagt Sprecher David Roth. Bundestag stoppt Familiennachzug für 2 Jahre. Der Bundestag hat entschieden, dass viele Geflüchtete ihre Familie für 2 Jahre nicht nach Deutschland holen dürfen. Das gilt für Menschen mit eingeschränktem Schutz, vor allem aus Syrien. Die Regierung sagt, dass sie den Zugang besser kontrollieren will. Innenminister Dobrindt erklärt, dass es ein System gibt, bei dem eine Person zuerst kommt und danach die ganze Familie nachzieht. Dieses System soll nun gestoppt werden. Viele Organisationen und Parteien sind damit nicht einverstanden. Sie betonen, dass Geflüchtete ohne ihre Familie nur schwer in Deutschland ankommen und sich sicher fühlen können. Ladendiebstahl in Deutschland nimmt weiter zu. In Deutschland wurden im Jahr 2024 Waren im Wert von rund 2,95 Milliarden Euro gestohlen. Das zeigt eine neue Studie des EHI-Instituts. Besonders oft werden Alkohol, Markenkleidung, Elektronik und Kosmetik geklaut. Auch Babynahrung und Rasierklingen sind betroffen. Immer mehr Händler berichten, dass an Selbstbedienungskassen mehr gestohlen wird, oft auch unbeabsichtigt. Viele Täter werden nicht erwischt. Laut Studie bleiben 98% der Diebstähle unbemerkt. Baerbock warnt vor AfD im Bundestag. In ihrer letzten Rede im Bundestag hat Annalena Baerbock die AfD scharf kritisiert. Sie nennt die Partei eine Gefahr für die Demokratie. Grund ist ein Gesetzentwurf der AfD. Staatliche Gelder sollen nicht mehr an viele Organisationen fließen. Baerbock spricht von einem Angriff auf die Zivilgesellschaft. Annalena Baerbock wird ab September 1 Jahr lang Präsidentin der UN-Vollversammlung in New York sein. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören. Guten Tag. Hier sind die Nachrichten für Deutschlernende vom 30. Juni 2025. Baby auf Clubtoilette geboren. In einer Saarbrücker Diskothek hat eine Frau während der Partynacht auf der Toilette ein Kind zur Welt gebracht. Besucher haben den Rettungsdienst gerufen, der das bereits geborene Baby und die Mutter in ein Krankenhaus gebracht hat. Beide sind wohlauf. Die Polizei hat ihre Ermittlungen beendet, aber nichts zur Identität der Mutter oder zum Geschlecht des Babys gesagt. Polizei ermittelt nach Vorfällen in Freibad. Mehrere Männer haben in einem Freibad in Gelnhausen offenbar Mädchen belästigt. Die Polizei sagt, dass die Vorfälle am 22. Juni passiert sind. Die betroffenen Mädchen haben dem Schwimmbadpersonal erzählt, dass sie im Wasser von mehreren Männern am ganzen Körper angefasst wurden. Viele Männer im Alter von 18 bis 28 Jahren wurden vorläufig festgenommen. Laut Medienberichten sind sie syrische Staatsbürger. Nach der Feststellung der Identität wurden sie wieder freigelassen. Die Polizei sucht weiter nach Zeugen.
Weltweit fast 56 Millionen E-Autos. Die Zahl der Elektroautos ist im Jahr 2024 deutlich gestiegen. Weltweit fahren nun rund 56 Millionen E-Autos. Mehr als 31 Millionen dieser Fahrzeuge fahren in China. Danach folgen die USA mit 6,4 Millionen und Deutschland mit 2,6 Millionen Fahrzeugen. Auch Frankreich, Großbritannien und Norwegen haben jeweils mehr als 1 Million E-Autos. Lauf gegen Gewalt. 3.800 Kilometer durch Australien. Fran Herndl ist in 60 Tagen von Perth bis Sydney gelaufen. Das sind 3.800 Kilometer. Mit ihrem Lauf wollte sie Geld für Opfer häuslicher Gewalt sammeln. Auf Instagram sagt sie: Es ging ihr nicht um Rekorde, sondern um Menschen, die durch Gewalt zum Schweigen gebracht wurden. Katja Krasavice verliert Zugriff auf Instagram-Konto. Rapperin Katja Krasavice ist am Boden zerstört. Ihr Instagram-Profil mit rund 4 Millionen Followern wurde gehackt. Sie hat keinen Zugriff mehr. Ein Albtraum für den Social-Media-Star. In einem Video zeigt sie sich den Tränen nahe und völlig verzweifelt. Das waren die Nachrichten für heute. Danke fürs Zuhören und bis morgen.